Die Gestalt des heutigen Themas wurde vor vielen Jahren in einem mexikanischen Dorf geboren. Die Figur, welche viel mehr als nur ihre Knochen darstellt, heißt La Catrina. Diese Frau kam mit ihren bunten Blumen um die Welt und hat viele Feiern farbenfroh gestaltet. Auch Kleider vieler Jugendlicher hat sie inspiriert. Es ist mehr als eine einfache Persönlichkeit. Sie stellt unsere Wurzeln als Mensch dar und zeigt uns als nacktes Wesen gegenüber dem Leben. Normalerweise, wenn wir Menschen uns gegenseitig betrachten, schauen wir nur auf das Äußere wie die Kleidung, die Haare, die Augen und die Haut. Aber was wirklich zählt, sind die inneren Werte, das, was wirklich in uns drin ist, die Liebe in uns. Darum sind wir auch beim Tanzen nicht nur Menschen, welche in Bewegung sind, sondern Herzen, welche sich mit Liebe zum Rhythmus der Musik bewegen. Wir fühlen diesen Funken, welchen uns zum Bewegen bringt. Heute werden wir uns deshalb verwandeln. Wir werden keine Menschen sein, sondern tanzende Catrinas, welche ihre Gefühle zum Ausdruck bringen. Ohne auf unser Aussehen zu schauen und ganz ohne Vorurteile werden wir uns zur Musik bewegen und unseren Körper fühlen, wenn wir tanzen. Dieses Jahr haben wir uns darauf fokussiert, die Musik zu fühlen und sie in unseren Körper einfließen zu lassen. Darum werden die Kinder heute zeigen, wie sie die Musik fühlen, so wie kleine Catrinas. Viel Spaß!